Am Freitag gibt es in der Region strahlenden Sonnenschein bei Werten bis zu 24 Grad. Im Laufe des Tages bilden sich vereinzelt Wolken, die sich auch noch in der Nacht halten und hin und wieder vor den Mond schieben. Am Samstag soll es nur am Morgen leichte Regenschauer geben. Gegen Mittag verziehen sich die Regenwolken allerdings und machen Platz für die Sonne. Es wird eine Höchsttemperatur von 22 Grad erreicht. Am Sonntag kann sich die Sonne nicht durchsetzen. Es wird ganztägig bewölkt und regnerisch. Auch das Thermometer schafft es nicht über 16 Grad hinaus. 22 Grad gibt es dann aber wieder am Montag bei einem Mix aus Sonne und Wolken.